Der Kader aus der letzten Saison hat einen großen Umbruch im Sommer erlitten. Spieler sind gegangen, Spieler sind gekommen. Wer das alles ist, das erfahrt ihr zum Start der zweiten Saison jetzt in diesem Video. Mit dem Blick auf das Budget begrüße ich euch zur zweiten Saison. Ihr seht, ich habe knapp 200 Millionen Euro ausgegeben. Ein paar Leute haben auch den Verein verlassen. Der ein oder andere hat damit vielleicht nicht gerechnet, aber ich musste den Kader einfach rundum erneuern. Ich musste da ein bisschen aufräumen, weil wir spielen auch unter anderem in der Champions League. Wir müssen für 3 Wettbewerbe gewappnet sein und ich zeige euch jetzt mal, welche Transfers so über die Ladentheke gegangen sind. Wir gucken zunächst mal auf die Neuzugänge. Da sind ein paar richtig verheißungsvolle Spieler mit dabei. Einige bekannte von den Namen her, einige vielleicht noch versteckte Talente. Wir gucken jetzt einfach mal. Robin Koch, das war ja eh klar. Der war ja auch nur geliehen. Den musste ich fest verpflichten. Den habe ich auch fest verpflichtet. Dann Ferdi Kadioglu von unserem Conference League Finalgegner Fenerbahce. Da habe ich gesagt, Rechtsverteidiger. Der kann halt auch rechtes und linkes Mittelfeld spielen. Schauen wir uns gleich alles nochmal an. Sehr, sehr geiler Mann. Jung. Noch mit hohem Potenzial, der musste also auch bei mir in die Mannschaft rein. Dann habe ich einen Isländer, Hakon Arnar Haraldsson von Lille, gegen die haben wir im Viertelfinale gespielt. Auch ein sehr, sehr interessanter Mann. Linkes Mittelfeld, da haben wir noch ein bisschen Bedarf gehabt. Junger Mann, hat auch ein sehr, sehr hohes Potenzial, von daher war der auch ganz, ganz wichtig. Dann ein Name, der auch in echt jetzt bei der Eintracht ist. Am 1.1. hat es die Eintracht verkündet, ich glaube um 12 Uhr oder um 13 Uhr ist Donny van de Beek in Frankfurt gelandet für ein halbes Jahr. Mit der Option, ihn dann zu kaufen im Sommer. Also da hat Markus Kirschhoff wieder richtig lecker gekocht. Mal gucken, ja, ob er an seine alte Stärke aus der Ajax-Phase wieder zurückkehrt. So 2018, 2019, das war so sein Peak. Danach ging es leider mit ihm ein bisschen bergab, weil er halt auch des Öfteren mal verletzt war. Weiter geht's dann mit Björn Meyer von Brügge. Den hatte ich ja auch schon ein bisschen früher auf der Liste. Auch für die linke Seite, der kann da alles spielen. Das ist gefühlt der holländische Filip Kostic, also der kann Linksverteidiger im Mittelfeld in der Dreierkette, den linken Außenverteidiger, richtig, richtig stark. Dann habe ich mir Lennon Miller geholt. Da habe ich lange gezögert, aber als ich dann gesehen habe, dass Leicester an ihm interessiert ist, musste ich den einfach holen. Ich habe euch den ja vorgestellt im Talente-Video. Wenn ihr das noch nicht gesehen habt, schaut da auch mal gerne vorbei, dann wisst ihr, warum ihr Lennon Miller auch auf jeden Fall verpflichten müsst. Dann ein Abwehrtalent, Orel Amenda, ist auch ein ganz neuer Name, 1,96, Perspektivspieler. Ja, beruht einfach daher, dass ich auch ein paar Innenverteidiger abgegeben habe. Ne? Das werdet ihr gleich nochmal sehen, deswegen muss ich da ein bisschen auffüllen. Und deswegen ist Orel Amenda hier auch bei der Eintracht gelandet. Dann habe ich auch einen neuen Keeper mir geholt. Hört, hört. Wenn ich also einen neuen Stammkeeper brauche, dann wisst ihr ja vielleicht, was ich gemacht habe. Ich habe nämlich Kevin Trapp verkauft. Ich werde euch das gleich nochmal erzählen. 74er Gesamtstärke, den habe ich auch vorgestellt. Das ist wirklich ein Muss, ihn zu holen. Holt ihn euch aber wirklich in der ersten Saison. In der zweiten Saison ist er schon ein bisschen teurer. Da ist er vielleicht nicht mehr zu bezahlen, je nachdem, bei welchem Verein ihr halt seid. Und dann brauchte ich halt noch fürs Mittelfeld, weil ich da Elias Giri auch verkauft habe für viel Geld zu Juventus Turin, brauchte ich nochmal so einen richtigen Leader, so einen richtigen Abräumer, einen wirklich, Thomas Tuchel nennt es Holding Six. Vielleicht ist Manuel Ugarte von Paris Saint-Germain die Holding Six, die wir gebraucht haben. Hat natürlich auch stattliche 50 Millionen Euro circa gekostet, aber das Geld hatten wir nämlich auch. Ich zeige euch jetzt nämlich mal, welche Spieler wir alles verkauft haben. Dazu gehen wir einmal in den Transferverlauf rein und wir sind schon von unten angefangen. Philipp Max ist zu Neapel gegangen, Gangkam habe ich an Lyon verkaufen können. Dazu Marcel Wenig in die Türkei, Matanovic, das sind halt alle Spieler, die ich nicht so unbedingt gebraucht hätte. Und Sasa Kalajdzic hätte ich fast noch vergessen. Der war jetzt gerade gar nicht auf der Liste, den habe ich aber auch nur ausgeliehen. Wird auch in echt mit der Eintracht ganz, ganz heiß gehandelt. Der Transfer soll wohl kurz vorm Abschluss sein. Dann haben wir unseren brasilianischen Youngster im Tor, Santos, den habe ich auch nochmal verliehen an Godoy Cruz, dann Nacho Ferri ebenfalls nochmal verliehen. Diese jungen Leute, die musst du halt einfach verleihen, damit die erstens mal Spielpraxis kriegen und zweitens auch ein bisschen stärker werden. Dann hier 2 Legionäre, vor allem Raphael Borré, Europa League Held, Finaltor, entscheidendes Finaltor gegen Glasgow Rangers. Das wird immer in Erinnerung bleiben und in Verbindung mit diesem Namen Borré, Elfmeter in Sevilla, da wird man dir auch in 30 Jahren noch darüber erzählen können. Er wechselt zu Real Betis für 8,5 Millionen. Dann Jerome Ongoyen ist ja verliehen gewesen nach Genf. Jetzt verkauft nach Girona oder zu Girona. Den ja, brauche ich jetzt auch unbedingt nicht mehr. Dann Kevin Trapp, auch eine Säule bei der Eintracht, 34 Jahre. Das war nochmal die Chance, viel Geld zu machen mit Trapp, weil es hätte auch sein können, dass er in 2 Jahren aufhört. Dann hätte ich nicht mehr so viel Geld für ihn bekommen. Deswegen 25 Millionen zu Newcastle. Miller hatten wir schon. Gelé ist ein Nachwuchsmann.
hat mein Scout gefunden, hat ein hohes Potenzial, hat schon einen sehr, sehr hohen Wert, wird jetzt erstmal verliehen. Dann habe ich wirklich den Königstransfer auch wieder abgegeben, 55,5 Millionen Skiri zu Juventus. War mir auch ganz wichtig, dass der nicht innerhalb der Bundesliga wechselt. Die Bayern waren nämlich auch an ihm interessiert, aber ich habe gesagt, nicht zu Bayern und auch nicht zu Dortmund, der kommt, wenn dann nur ins Ausland irgendwo hin. Und von daher Skiri und die anderen beiden, die hatten wir ja schon in der vorherigen Ansicht. Das Geile dabei ist einfach, dass ich jetzt 2 Mannschaften gestellt habe. Also das ist einmal meine Hauptaufstellung. Ihr seht, da spielt unter anderem Meier und Kadioglu. Das ist wirklich eine starke Flügelzange in der Innenverteidigung. Dann mit Van de Beek und Ugarte 2 neue Spieler auf der 6. Wenn man so möchte, vorne die 4, die sind lustigerweise geblieben. Ebimbe rechts, Mamouche links, Götze als Hängespitze und vorne Gift Orban. Da weiß ich auch noch nicht so recht, ob der verkauft wird. Der hatte auch ein paar Angebote. Da müssen wir dann halt mal gucken, wie sich das noch entwickelt. Die B11 dann, die kann ich komplett einmal austauschen. Da habe ich David unter anderem im Tor. Nachwuchskeeper, auch von meinem Scout gefunden. Richtig, richtig starker Mann. Buta und Nkunku dann links. Nagalo und Amenda in der Innenverteidigung. Hugo Larsson habe ich wieder zurückgeholt. Von Trabzonspor, Miller dann auf der linken Sechserposition. Dann habe ich Haraldsson vorne, Larsen, Ansgar Knauf und Shaibi links. Das ist wirklich richtig geil, dass ich dann einfach umswitchen kann. Und wir haben dann trotzdem immer noch richtig gute Leute auf der Bank. Wie zum Beispiel Sascha Kalajdzic, den hätte ich fast schon vergessen. Wir haben einen Timmy Chandler, der auch noch ab und zu mal spielen kann. Wir haben einen Paxton Aronson, wir haben Foti, den können wir auch noch reintun. Wir haben jetzt Miretti auf der Bank, wir haben noch einen Rode. Also ich glaube, das ist ein richtig guter Kader, der auf jeden Fall mit der ersten 11, denke ich, um die ersten 4 Plätze mitspielen kann, wenn denn soweit alles gut läuft. Denn wir haben nämlich auch von unserem Manager, ich kann euch das gerade mal zeigen, was wir für Ziele haben, vor allem die Erfolge. Wir müssen mindestens mal ins Achtelfinale vom Pokal kommen. Wir müssen mindestens Vierter werden, also auf dem Champions League Platz landen. Und 10 Spiele ohne Gegentor. Wir haben einen wichtigen Spieler fürs Mittelfeld verpflichtet, das war Ugarte in dem Fall. Und das ist so der Stand der Dinge. Ich habe mich also sehr, sehr gut geschlagen, glaube ich, in den Verhandlungen. Manchmal habe ich auch ein bisschen zu wenig verlangt oder zu viel bezahlt. Das bin halt ich. Ich bin ja nicht so der beste Verhandlungspartner. Aber ich glaube, ich habe trotzdem einen richtig guten Kader hier hinbekommen. Jetzt schauen wir uns gerade mal die ersten Spieler an, die wir hier machen werden. Und zwar, jetzt muss ich wieder den Kalender suchen, ey. Schon wieder so lange her, ey, seitdem ich das letzte Mal hier aufgenommen habe. Wir starten natürlich mit dem, erdenklich schwersten Programm. Wir haben Leipzig auswärts, dann haben wir die Bayern zu Hause. Dann Hertha, die sind aufgestiegen, Union, also zweimal Berlin. Dann haben wir Hoffenheim, dann ist schon ein Pokalspiel gegen Gladbach. Jetzt muss ich gucken, wer ist denn noch aufgestiegen? Oder gab es nur 2 Aufsteiger? Ah, nee. Hannover ist da und Schalke. Hannover und Schalke. Haben wir 4 Aufsteiger? Bin ich doof? Hä? Hannover ist wieder da, Schalke ist da und wen hatte ich gerade noch? Hertha. Genau, die 3 sind also aufgestiegen und es wird auf jeden Fall eine sehr, sehr interessante Saison, glaube ich. Wir werden ganz viel Spaß haben mit der Mannschaft, mit der Truppe und wenn ihr natürlich auch mit dabei sein wollt, lasst gerne einen Daumen nach oben da. Kostenloses Abo, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Über 70% meiner Zuschauer sind noch gar kein Abonnent. Von daher holt das jetzt nach zum Start des neuen Jahres. Aktiviert die Glocke, damit ihr die zweite Saison auch nicht verpasst. Ich freue mich, es wird sehr, sehr interessant. Vor allem, wie sich die Spieler verhalten. Ja, und damit soll es das auch schon gewesen sein. Also, mit der Truppe geht es also rein ins erste Spiel. Mit der Truppe wird es wahrscheinlich reingehen gegen Leipzig. Ich bin sehr, sehr gespannt und wir lassen uns überraschen. Ich lasse mich überraschen, ihr hoffentlich auch. Und dann sehen wir uns im nächsten Part wieder. Ich freue mich auf das Jahr 2024, auf viele, viele Videos, viele schöne Projekte, viele Unterhaltungen mit euch. Und ich hoffe, ihr freut euch auch auf meine Videos. Also, macht's gut, wir sehen uns. Bis zum nächsten Part. Ciao, ciao.